Der Mumpel von Jan Kaiser und Henning Löhlein. Gleich hinter dem Meschugischen Meer, auf dem seit 1492 Jahren ein Sturm tobt, mit Wellen so hoch wie Kirchtürme und Wolken schwarz wie nasses Pantherfell. Am Fuße des Geburgebirges, das noch kein Bergsteiger je bekraxelt hat, mit Felsen kahl wie die Glatze eines Riesen und Gletschern kalt wie das Herz einer Hexe. Tief im Wurmwald, von dem es heißt, dass dort nachts die Bäume flüstern, mit Buchen alt wie die Zeit und Weiden knorrig wie Urgroßmutters Urgroßmutter. Am Fridolinschen Fluss, der freundlich plätschernd bergauf fließt, mit Wasser süß wie Honigbrause und Fischlein klein wie Kieselsteine. Dort wohnt der Mumpel. Er hat aus dem Fell eines Wacholderbeeren und den Zweigen des Knallblumenbusches eine Höhle für sich und seine Familie gebaut. Hörst du ihr leises, freundliches Brummen wie von einer sehr dicken Hummel? Der Mumpel ist ein Geheimtier, musst du wissen. Die Forscher haben schon fast alle Tiere entdeckt, von der Haselmaus bis zum Pottwal, von der Stubenfliege bis zum Papageientaucher. Aber den Mumpel, den haben sie nicht gefunden. Vielleicht hat sich bisher niemand dorthin getraut, wo der Mumpel wohnt, weil das Meschugische Meer so stürmisch, das Geburgebirge so hoch und der Wurmwald so tief ist. Der Mumpel kann tolle Sachen machen. Er kann pusten wie ein wütender Wirbelwind. Vielleicht ist das Meschugische Meer deshalb so wild. Er kann mit den Füßen aufstampfen wie kein Zweiter. Gut, dass das Geburgebirge so mächtig ist und nicht zusammenkracht. Er kann sich verstecken wie die blaue Blume Versteckmeinicht, die keiner je gefunden hat. Gut, dass der Wurmwald so undurchdringlich ist. Und er ist der Weltmeister der Arschbombe. Vor vielen Jahren wollten die Mumpel keine Geheimtiere mehr sein. So zogen sie aus, um Freunde zu finden. Denn Freunde, dachten sie, sind etwas Feines. Sie suchten sich sozusagen Mumpelkumpel. Zuerst suchten sie im Meschugischen Meer, aber die zappelnden Zickzackbarsche, die dümpelnden Dumpfschildkröten, die kugelrunden Kristallquallen und sogar die freundlichen Fleckendelfine beachteten sie gar nicht. Das wunderte die Mumpel sehr. Also versuchten sie es bei den Vögeln hoch über den Gipfeln des Geburgebirges. Aber auch die komischen Kohledohlen, die stolzen Sternadler, die miesepetrigen Motzmöwen und sogar die grauen Geröllgimpel flogen einfach an den Mumpeln vorbei, ohne sie auch nur eines Blickes zu würdigen. Nun waren die Mumpel etwas traurig, aber tief im Wurmwald dachten sie schließlich, würden sie doch wohl Freunde finden. Doch Papperlapapp und Pustekuchen, die rosigen Rübleinrehe, die frechen Feuerfüchse, die schleimigen Schnotterschnecken und auch die witzigen Weichdornigel gingen einfach ihres Weges, als gäbe es gar keine Mumpel. Enttäuscht liefen die Mumpel heim zu ihrer Waldlichtung. Dabei trampelte eine Horde wilder Wurzelschweine an ihnen vorbei und rannte sie fast über den Haufen. Und in dem Moment hatte ein besonders schlauer Mumpel einen Geistesblitz.
Na klar, Mumpel sind für andere unsichtbar. Als sie das wussten, waren die Mumpel nicht mehr traurig. Sie beschlossen stattdessen, sich einen Spaß daraus zu machen, dass niemand sie sehen konnte. Seitdem fragt sich der Zickzack-Barsch im Meschuggischen Meer manchmal, wohin der Wurm verschwunden ist, den er gerade noch verspeisen wollte. Und der Sternadler über dem Gebirge wundert sich, warum ihm das Fliegen auf einmal so schwer fällt. Auch das Rübleinreh im Wormwald staunt nicht schlecht über die schmackhaften Runkelrüben, die so einfach in der Luft rumhängen. So, jetzt kennst du mein Geheimnis. Was? Du willst wissen, wer ich bin? Ein Mumpel natürlich. Und wenn dir ab jetzt mal wieder etwas seltsam erscheint, zum Beispiel, weil dein einer Ringelstrumpf verschwunden ist, obwohl er eben noch da war, oder wenn auf einmal lauter Kekskrümel auf der Tischdecke verstreut sind, wo eben noch der ganze Keks lag, oder wenn ein paar Blumen in der Vase fehlen, wo eben noch ein ganzer Strauß stand, oder wenn die Kanne plötzlich leer ist, obwohl sie eben noch randvoll war, dann weißt du, wer dahinter steckt. Dein Mumpelkumpel. Aber denk daran, das bleibt unser Geheimnis. Psch.